Hol'n ihn auf den Muscateller, diese leden Götter dran, aus dem tiefen, kühlen Keller spendet Bach uns Lob und Brand. Liebste in Gredenzen soll'n auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl. Auf ihr, Brüder, lasst uns trinken, diesen feurig-holmen Wein. Sitzen, wo die Bächer winken, uns des Lebens einmal freuen. Bringt sie her die Gläser voll, auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl. Lassen uns in vollen Zügen, trinken, lachen, uns gesund. Liebsten wir im Adeligen, küssen deinen roten Mund. Bis wir vom Genuss zentren, auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl, auf euer Wohl. Augen ist eine Gemeinde in der südwestlichsten Ecke von Deutschland im Rheintal. Das Bundesland ist Baden-Württemberg. Der Ort wurde schon im Jahr 752 urkundlich erwähnt. Durch Funde römischer Münzen kann sogar von einer Besiedlung vom ersten Jahrhundert ausgegangen werden. Einwohneranzahl zurzeit 2.800 Personen. Augen bietet seinen Besuchern eine einzigartige Kulturlandschaft, die von Weinbergen, Feldern und Wäldern geprägt ist. Man hat viele Möglichkeiten, durch die umliegenden Weinberge oder im nahegelegenen Schwarzwald bis in 1500 Meter Höhe zu wandern. In Sichtweite über den Rhein liegt Frankreich oder nicht viel weiter die Schweiz, also für den Tourismus prädestiniert. Rebflächen sind 240 Hektar. Durch das warme Klima werden schon viele Jahrhunderte Weinreben angebaut, die wunderbare Weine hervorbringen. Ich werde Ihnen in einem kurzen Rundgang die Gemeinde Augen vorstellen, mit der schönen Kreuzkirche aus dem 19. Jahrhundert, ihren Häusern und natürlich auch die ansässige Winzergenossenschaft von Augen. Ein großes Weinfest mit Jahrmarkt und Trachtenumzug wird an vier Tagen, auch immer im September, durchgeführt. Musik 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 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 Lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, immer nur Wasser, ich möcht viel lieber ein bisschen Wein. Als er dann langsang, pflanzt er den Weinberg, presse die Trauben zu Gottes Ehre. Lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, ich sah viel Wasser, jetzt trink ich lieber ganz reinen Wein. Lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, ich sah viel Wasser, jetzt trink ich lieber ganz reinen Wein. Denn in dem Wasser sind alle ertrunken, die Sünder waren, darum verzeihen. Lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, ich mag kein Wasser, ich bet viel lieber um golden Wein. Lieber, lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, ich mag kein Wasser, ich bet viel lieber um golden Wein. Als gute Christen nehmen wir nur als unser Vorbild. Und trink ein Wein, lieber, lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, lass immer wachsen. Für Durst geht's jedem herrlichen Wein. Lieber, lieber, lieber Gott, lieber, lieber Gott, lass immer wachsen. Für Durst geht's jedem herrlichen Wein. Für Durst geht's jedem herrlichen Wein. 楽 Musik Musik Wie schon erwähnt, werden wir auf dem nahen Berg Hochblauen vorbeischauen. Von dem wir einen wunderbaren Blick über den Schwarzwald, auf die Fugesen und auf das nahe Rheintal genießen. Musik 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 Und hier auf den Muscatellern Diesen edlen Göttertank Aus den tiefen Kühlenkeller Spendet Acht und Lob und Dank Liebste in Grenzen soll Auf euer Wohl Auf euer Wohl Auf euer Wohl Auf ihr Brüder, lasst uns winken Diesen feurig-goldnen Wein Sitzen, wo die Mächer winken Uns des Lebens einmal freuen Bringt sie her die Gläser voll Auf euer Wohl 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 Mudra dem Untertitelung des ZDF für funk, 2017